Ja, hallo liebe Leute, neues Tutorial zu FreeCAD. Und zwar hier möchte ich zeigen, wie man einen Rumpf für ein Schiff konstruiert oder für ein Boot. In meinem Fall wird es sowas werden wie ein Modellboot. Ähm, und das ist auch nichts Wissenschaftliches. Das heißt, ein Modellbootrumpf, da gibt es bestimmt gewisse Voraussetzungen, dass das eben besonders schnell und stabil und ich weiß nicht was. Das lassen wir alles außen vor. Es soll halt aussehen wie der Rumpf eines Schiffes oder Bootes. So, dann legen wir mal los. FreeCAD habe ich hier die neueste Version 0.20. Die ist jetzt mittlerweile, ist die 0.20 die Release-Version geworden. Die hier ist noch eine 0.20, die ist noch ein bisschen neuer. Die wird wohl in Kürze dann zur 0.21 werden. So, ich habe jetzt noch nicht geguckt, ob es mittlerweile schon Updates dazu gibt. So, wir legen ganz einfach eine neue Datei an. Datei neu. Ich mache euch mal da oben die Tastenkommandos an. So, wenn euch solche Videos wie das hier interessieren, so lasst auch gern ein Abonnement da, einen Klick auf die Glocke. Ihr werdet halt über neue Videos von mir informiert. Ein Daumen nach oben sorgt dafür, dass ihr halt solche Videos empfohlen bekommt, nicht nur aus meiner Quelle. Und damit danke fürs Zuschalten. Und dann legen wir mal los mit dem Bootsrumpf. So, das FreeCAD. Ich mache immer vorher eine kurze Einweisung, was ich geändert habe. Also wir haben hier im Part Design. Wir werden hier bei dem Rumpf nicht so viel im Part Design arbeiten, sondern mehr im Part-Modus, dann ein bisschen den Draft-Modus und auch vor allen Dingen die Curves. Im Part-Modus und Part-Design-Modus habe ich mir hier diese Funktion hingelegt, Form aufbereiten. Die findet man im Part-Modus unter Formteil, Kopie erstellen. Das ist der große Unterschied jetzt zur 0.20 gegenüber der 2.0, die ich bisher immer hatte. Da stand da immer Create a Copy, jetzt steht da Kopie erstellen, ist auch mal was Neues. Und dann haben wir hier Form aufbereiten. Okay, so, dann ist mir bisher noch gar nicht aufgefallen. Gut, so, wir haben eine neue Datei erstellt und wir legen los im Sketcher. So, das ist die nächste Workbench, weil ich möchte nicht den Sketch im Part Design erstellen, sondern getrennt davon im sogenannten Sketcher. So, da hat man hier dann diese Funktion Skizze erstellen. Die wird geklickt und dann kann man hier auswählen, in welcher Ebene. XY ist die Aufsicht, da möchte ich es nicht drin machen. Dann haben wir die XZ-Ebene und das ist die, die ich wählen möchte. Und Offset 0 ist genau richtig und dann sieht das Ganze so aus. So, der Rumpf des Bootes, die Oberseite des Bootes soll hier auf dieser Linie sein und nach unten soll das rausfahren. Und wir konstruieren hier jetzt alles mit Splines. Und zwar mit diesen Splines hier, mit den ungeschlossenen Splines. Keine geschlossenen Splines, sondern ein offener Spline. Also ich nutze absichtlich nicht diesen Punkt hier als Startpunkt, weil ich hinterher vielleicht noch was verändern will. Muss ich das hier weiter nach vorne ziehen, dann wird das nur stören. Also fangen wir hier an und dann geht der Rumpf jetzt, sag mal, so, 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 so. Und hier hinten geht es vielleicht schon wieder hoch. So, da enden wir. Wir haben jetzt hier 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 Kontrollpunkte. Und so sieht das Ganze jetzt aus. Der Punkt hier, der soll hier auf der Linie liegen. Das tut er auch. So, ich mache das hier nicht, die Kante nach oben. Das muss man später dann schließen, diesen Rumpf. Es geht jetzt nur um diese Rumpfschale ohne den Abschluss hinten. So, dann schließen wir das Ganze hier, die Zeichnung. So, dann können wir das hier über die Numlock Taste 1. So sieht das von der Seite aus. Das ist hinten zu weit nach oben gezogen. Gehen wir hier nochmal hin und ziehen das hier so ein bisschen runter. So, schließen wir nochmal. Jo, so nehmen wir das Ganze einfach. Ist ein ziemlich flacher Rumpf. Machen wir noch ein bisschen mehr. So. So.
zum Beispiel. Okay. So, das wäre jetzt der Schnitt durch diesen Rumpf. Und diesen Sketch, den kopiere ich jetzt einfach. Und dann haben wir hier den nächsten Sketch. Und dann machen wir, der wird jetzt erstmal verschoben. Obwohl, das können wir hinterher machen, die Verschiebung. Ich gehe jetzt einfach hier auf diesen Sketch. Und dann kann ich jetzt hier definieren, wie soll denn der zweite Part aussehen. Das sagen wir mal so. Und hier hinten, da soll das ruhig unten waagerecht enden. Dass das hier so waagerecht ist und hier so. Der Punkt hier, dieser Rumpf soll ja vorne auch so ein Dreieck haben oben. Das heißt, es wird auch hier so nach hinten gezogen. Und dann können wir das hier noch ein bisschen flotter machen. Das kann man hinterher alles nochmal ändern. So, wie dicht ich das hier dran mache, hängt davon ab, wie viel von diesen Teilen will ich denn machen. Also, ich sag jetzt mal, wenn ich das hier so sehe, oben, das wird ja dann hinterher so eine Gerade. Dann möchte ich hier jetzt noch, das haben wir zwei, noch zwei und den hier. Ja, machen wir es so. Also ich schließe das Ganze, dann machen wir hiervon eine Kopie. Und da machen wir jetzt auch eine Editierung. Und unter der Prämisse, ich will halt hier noch 2 reinzeichnen plus den Abschluss oben, wo das dann ganz waagerecht wird. So, jetzt können wir hier schon mal das so ein bisschen hochziehen. Okay, dann machen wir hiervon eine Kopie, Steuerung C, Steuerung V. Und der nächste, das wird jetzt der letzte, der hier noch nach unten geht. So, dann machen wir es jetzt hier schon mal ein bisschen steiler. Der muss natürlich auch steiler werden. So. Na komm. Dann wird das hier natürlich auch alles schon mal steiler. Auch hier hinten, der wird jetzt so. Ja, so machen wir den. Und dann kommt jetzt schließlich noch der letzte. Steuerung C, Steuerung V. Und da wird jetzt einfach, werden diese hier nach oben gezogen. Und zwar du auf die Linie. Da kommst du darauf. Du auf die Linie. Du auf die Linie. Du auch auf die Linie. Dann haben wir noch den hier. Bitte auch auf diese Linie. So, was man jetzt noch machen könnte, ist, dass man hier hinten die Eckpunkte, die Endpunkte schön auf eine Gerade legt. Kann man machen. Ich mache es jetzt hier in dem Falle nicht. So, dann haben wir jetzt 1, 2, 3, 4, 5 Linien definiert. Und die gucken wir uns an. Die liegen jetzt alle hier so in einer Ebene. Die müssen jetzt hier so aufgefächert werden. Das heißt, der Sketch 1, der ist schön in der Mitte und die anderen gehen jetzt hier rüber. Da muss man sich jetzt überlegen, nimmt man erstmal den hier und guckt, wie breit soll denn das Boot überhaupt werden. Und habe ich da nicht noch was falsch gemacht? Ja, das habe ich. Und zwar, das soll ja hier schon bedeutend nach hinten rücken. Machen wir es mal so. Okay, dann nehmen wir diesen hier und dann geht man hier auf die Daten und hier bei Placement man hier Position und da ist jetzt hier die X-Koordinate, das ist die falsche, die nicht, sondern in Y-Richtung wird das jetzt, ich mache das hier in den negativen Bereich
So, das Boot würde jetzt also so breit werden, plus das. Das könnte man so machen, 31. Ich mache es aber breiter. Da machen wir ruhig mal minus 60. So, dann ist vielleicht ein bisschen viel, machen wir minus 50. Dann nehmen wir die anderen. Da haben wir jetzt noch 3. Das ist der mittlere. Der müsste ja dann so bei so 30 liegen. So, dann haben wir den hier. Den machen wir auf minus 45. Gucken wir uns das mal an. Ne. Minus 40. Ja. Und der hier, der müsste dann, ich glaube, auf minus 20. Ja, den können wir uns mal so anschauen. Ja, den machen wir mal auf minus 10. Und gucken uns jetzt diese Zeichnung hier, die gucken wir uns nochmal an. Und der kann schon bedeutend weiter reingehen. So, das heißt, da soll ja dieser Art Kiel da unten gebildet werden. Gehen wir mal raus, schließen das Ganze. Guckt man sich das von hier an, dann sieht man hier, es ist keine angenehme Linie. Hier, da müssen wir jetzt noch was an den Zeichnungen machen. Und zwar, der hier, der muss weiter. Der muss ein bisschen weiter, der ein bisschen weiter und der noch weiter. Okay, das heißt, den lassen wir mal so. Dann gehen wir auf diesen Sketch hier und ziehen jetzt diesen hier ruhig hier ein wenig zurück. Gucken uns das hier nochmal an. Das war, glaube ich, der. Den hier, den ziehen wir jetzt noch ein bisschen weiter. Ruhig so weit. Der kann ein bisschen weiter nach vorne. Ja, dann machen wir den hier noch ein ganz Stück weiter nach hinten. Dann kann der hier noch ein wenig weiter rein. Könnte sich jetzt hier auch eine Kurve hin konstruieren, damit man die da drauf setzt. Okay, so, aber lassen wir es erstmal so stehen. Und das sind jetzt die Linien, auf deren Basis ich den Rumpf konstruieren möchte. So, jetzt wechseln wir in den Curve-Modus. Das heißt, das habe ich hier unten, Curves. Das dauert einen Moment und dann kann man jetzt erstmal die ersten Zeichnungen konstruieren. Dann nimmt man diese Punkte hier, man selektiert hier den ersten Punkt, dann klickt man hier auf dieses Symbol Freehand B-Spline. Jetzt muss man dafür sorgen, dass dieser Spline hier oder diese Linie hier genügend von diesen Stützpunkten hat. Das heißt, hier müssen 2 eingefügt werden. Dann selektiert man das hier, drückt die Taste I. Dann haben wir einen mehr und dann macht man hier das nochmal und nochmal Taste I. Jetzt kann man einfach hergehen, den selektieren mit Steuerung, Taste, den selektieren, Taste S. Das machen wir hier auch, den und den, Taste S. So, das Selektieren von diesen Punkten hier auf der Linie ist stellenweise nicht ganz einfach. Und Taste S und dann machen wir das mit dem auch noch. Und Taste S. Ne, das hat jetzt nicht geklappt. Du und Taste S. So, dann haben wir den ersten definiert. Dann machen wir den nächsten. Das ist der hier hinten. Das heißt, dann selektieren wir das hier. Wir drücken jetzt einmal die Taste Q, um den zu schließen.
Und dann kann man einfach nochmal hier draufklicken. Dann haben wir da hinten den nächsten. Und den hier können wir schon mal damit verbinden. Taste S. Und dann haben wir hier einmal I und nochmal I. Und dann können wir den mit dem verbinden. Den mit dem verbinden. Und den mit dem verbinden. Den mit dem verbinden. So, dann haben wir die Linien soweit drin. Dann geht es jetzt darum, hier eine genügend große Anzahl von weiteren dieser Linien einzutragen. Dazu klickt man einfach hier diese Linie an und drückt einmal hier drauf. Und dann liegt da jetzt dieser Spline oder wie man es auch immer benennen will, der liegt da so drin. Und dann können wir hier den schon mal darauf verbinden. Einmal Taste S, dann liegt der darauf. Den können wir schon mal damit verbinden. So, er muss nur richtig selektiert werden. Das war jetzt nicht so ganz richtig. Das heißt, dann ein bisschen reinzoomen, wenn es nicht so ganz klappt mit dem Auswählen. So, ich glaube, jetzt haben wir den Steuerung-Taste, den und S. So, dann müssen wir hier wieder die selektieren. Einmal I, den selektieren. Zweimal I. So, die sind jetzt hier noch nicht drauf. Das heißt, den mit dem. Taste S und den bitte mit dem. Auch Taste S. So, jetzt kann man erstmal in der Aufsicht hier das so machen, dass das einigermaßen gleichmäßig aussieht. Wichtig ist, dass man die Punkte einzeln erwischt. So können wir das lassen. Ich würde es aber weiter nach vorne machen wollen. Den da. Den da. Das ist wieder so ein Kandidat, der schwer zu kriegen ist. Das heißt, wenn man hier so selektiert, dann nimmt man zum Teil 2 Punkte auf einmal. Das ist nicht immer so im Sinne des Erfinders. Du kommst noch ein bisschen rüber. Okay, lassen wir es so. Dann einmal Taste Q drücken und nächste Linie. Also da selektieren, nächste Linie. Dann können wir den schon wieder nehmen und damit verbinden. Und den hier damit verbinden. Und dann machen wir hier zweimal das I. Du wirst damit verbunden. Und du bitte damit. So, und jetzt muss man sich hier wieder die Punkte entsprechend zurechtrücken. Jetzt kann man sich das auch über Taste 1 von der Seite anschauen. Da sieht das ein bisschen komisch aus. Da ist halt so eine Stufe drin. Die Stufe wollen wir aber auch haben. Das ist der Kiel. Also deswegen ist es gar nicht schlecht, das von oben zu machen, diese Verbindung. Dann machen wir hier noch einen rein. Ich muss nicht unbedingt Q drücken. Wenn ich das hier mache, dann wird das automatisch beendet, die alte Funktion. Dann machen wir den damit. Taste S. Den bitte damit. Taste S. Und dann wieder zweimal das I. Du damit. Du damit. Dann kann sich das hier wieder so ein wenig zurecht machen, dass es so einigermaßen hübsch aussieht. Oh, und der kommt auch noch so. Okay, ich würde sagen, mache ich noch 2 Stück. So, also noch einen davon. So,
du wirst mit dem verbunden und du hier mit dem. So, dann ziehe ich jetzt ein bisschen hier rüber, damit ich besser an diese Linie drankomme. Taste I und nochmal Taste I. Du mit dem und du mit dem. Da oben hat es nicht funktioniert. Taste S, ich glaube, ich habe die falsche Taste gedrückt. Du mit dem, Taste S. So. So, dann, wie gesagt, da wollte ich jetzt noch 2 machen. Und dann machen wir da noch einen rein. Du mit dem. Du bitte mit dem. Und Taste I, Taste I. Du mit dem. Und du bitte mit dem. Und dann machen wir das so. Lassen wir es einfach mal so. Also jetzt haben wir 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 solche Splines und wir haben hier 1, 2, 3, 4, 5 von diesen Splines. So, der Rumpf. Wie gesagt, man kann alles hinterher noch ändern. Jetzt gehen wir hier raus, Taste Q und dann wäre das jetzt hier der Rumpf. So wird er halt aussehen und die eine Rumpfhälfte natürlich nur. Und dann geht es jetzt hier und daraus muss ein Gordon konstruiert werden. Hat nichts mit dem gordischen Knoten zu tun. Das heißt, ich selektiere jetzt erstmal den den ersten Sketch, den letzten Sketch und dann den ersten Spline. Das ist der. Und der letzte Spline hier, das ist der Nummer 2 hier. Den will ich jetzt aber noch nicht selektieren. Der muss zuletzt selektiert werden, sondern jetzt kommt die Nummer 2, die Nummer 3, Nummer 4, Nummer 5, Nummer 6. Ja, und der letzte ist dann der. Das liegt an der Reihenfolge, in der ich die konstruiert habe. Und dann haben wir die selektiert. Dann Gordon ist diese Funktion hier, die ist natürlich nach einem Typen benannt. Der Gordon heißt ja, dass halt diese Mathematik dazu erdacht hat. Und dann braucht man hier nur drauf zu klicken. Und schon haben wir den Rumpf, die Rumpfhälfte hier fertig. Und sieht meiner Meinung nach gar nicht mal so schlecht aus für einen Rumpf. Dann können wir diesen Gordon jetzt hier, da geht man jetzt in den Part-Modus und da gibt es hier diese Funktion, die nennt sich Offset. Da kann man auswählen 3D-Offset, 2D-Offset, wir wollen 3D-Offset nehmen. Und wichtig ist, also das wird jetzt hier eine Materialdicke von 1 mm. Das können wir so lassen. Modus Oberfläche lassen wir, Kreisbogen lassen wir. Dann wichtig ist Fernsatz füllen. Dann werden hier die Kanten ausgefüllt, sonst gibt das keinen echten 3D-Körper. Und dann kann man hier noch Schnitt und Selbstdurchdringung an- oder ausmachen. Was für Auswirkungen das hat, weiß ich nicht. Ich lasse es jetzt erstmal einfach aus. Das kann man immer noch ändern. Dann einmal OK drücken und dann haben wir hier einen solchen Offset. Aus dem Offset mache ich jetzt über Formteil Kopie erstellen, Form aufbereiten oder durchklicken hier, was ich mir da hingelegt habe, einen solchen 3D-Körper. Und dieser 3D-Körper, ich empfehle jetzt hier das aufzuklappen und den Gordon hier unsichtbar zu machen. Das heißt, der ist immer noch sichtbar. Einmal Leertaste drücken, dann ist er unsichtbar. Dann haben wir jetzt wirklich hier nur noch unser gerade erstelltes 3D-Objekt. Und das soll jetzt bespiegelt werden. Dazu geht man in den, ohne etwas selektiert zu haben, geht man in den Draft-Modus.
Schaut von oben da drauf und dann gibt es hier die Funktion Spiegeln. Das heißt, es wird jetzt der Offset selektiert, dann wird die Spiegeln-Funktion genommen. Lokal XY und Z wird 0, 0, 0. Dann haben wir hier so eine Linie und da sagen wir hier einfach 200, 0, 0. Und schon habe ich eine Kopie dieses 3D-Teils gemacht. Das ist hier das Teil, das ist die Spiegelung davon. So, hiervon mache ich jetzt noch eine Kopie, indem ich wieder in den Part-Modus gehe und diese Funktion benutze. Und hiervon machen wir auch eine Kopie. Dann habe ich jetzt hier einmal den Teil und einmal den Teil. So, wenn es klappt nicht immer, muss man ausprobieren. Wenn man die beiden selektiert und dann hier im Part-Modus diese Funktion wählt, wird das zu einem Körper vereinigt. Hier scheint es zu klappen. Also wenn der da rechnet, dann ist alles in Ordnung. Wenn er da ganz schnell was macht und dann ist häufig nichts da, dann passen die nicht so zusammen. Hier hat das gut geklappt. Also wir haben jetzt hier einen Modellrumpf oder einen Schiffsrumpf. Und jetzt kann man sich hier noch überlegen, okay, das könnte noch ein bisschen weiter nach hinten gehen. Da kann man jetzt einfach hergehen und kann an diesem Sketchen hier, das sind die 1, 2, also der Sketch, der kann auch ein ganz Teil nach vorne. Also nehmen wir den einfach und ziehen das hier so nach vorne. Schließen das Ganze. So, er rechnet. Und dann ist der Rumpf so nach vorne gezogen. Dann kann man den Sketch Nummer 1, den kann man jetzt auch noch ein Stück nach vorne ziehen, damit es da nicht dieses komische Aussehen hat. Jo. Und Sketch 2, den können wir auch noch ein Stückchen nach vorne machen. Machen wir mal so. Und dann können wir den noch nach hinten ziehen. Sketch 3 gucken wir uns mal gerade an. Den machen wir auch noch ein bisschen nach vorne. So zum Beispiel. Gucken wir uns das mal an. Und jetzt können wir noch ein wenig mit den Positionen spielen. Das heißt, man sieht ja hier, wenn man das von oben sich anschaut, also da kommt das nicht so ganz mit, ist aber nicht weiter schlimm. So, da den Sketch hier, da machen wir den Sketch hier, den ziehen wir jetzt noch ein bisschen nach außen. Das heißt, der ist hier auf minus 10, den machen wir mal aus minus 15. Okay, da klappt das jetzt nicht. Dann machen wir die Fusion mal gerade aus. Gucken, das klappt noch, aber die Fusion klappt nicht mehr. Muss man sich überlegen, warum. Es ist auch möglich, dass, wenn die nicht klappt, dass man dann eben mit 2 Hälften ganz einfach arbeiten muss, wenn man das hinterher 3D drucken möchte. Gucken wir uns das mal an. So. Machen wir die mal halb durchsichtig. Du auch. Halb durchsichtig. Dann sieht man hier die Zeichnung besser. Also der hier, der kann noch ein bisschen nach vorne.
Gehen wir einmal wieder aufs Modell. Welcher ist das denn? Ist jetzt nicht ganz so einfach. Dann kann man den vielleicht mal unsichtbar machen. Den hier ein bisschen weiter nach vorne. Sketch 2. So, du kommst ein bisschen weiter nach vorne. Schließen wir das. Ja, das sieht schon ganz nett aus. Und dann machen wir den hier. Das ist, glaube ich, Sketch 4. Jo. Den ziehen wir noch ein wenig weiter nach hinten. Können wir die alle auch mal ein bisschen verschieben hier. Und du bitte auch noch so. Gucken wir uns das Ergebnis nochmal gerade an. Oh, das sieht schon viel bootsähnlicher aus. Und dann können wir das auch wieder sichtbar machen. Und ja, das hat hier so eine komische Einbuchtung. Das heißt, dieser Wert hier, der muss vielleicht ein bisschen runter. Da gucken wir uns dann mal von diesem Sketch hier, das ist Sketch 001, gucken wir uns das mal an und ziehen das hier noch ein bisschen runter. Schließen wir das. Ja, ist ebenmäßiger. Und okay, das soll es auch schon gewesen sein zur Konstruktion eines Schiffsrumpfes. Ich werde damit auf alle Fälle was machen. Ich habe immer so die Idee, ich bin nicht so der Schraubenantriebe-Typ, weil ich mehr aus der Modellflugebene, Modellflug-Szene komme. Ich würde mir sowas hier mit einem Druckpropellerantrieb oder sowas gerne machen. Und da kann man sich so einen Rumpf hier, den muss man vielleicht ein bisschen breiter werden. Muss man einfach mal ausprobieren. Okay, so, wenn euch solche Videos wie das hier gefallen, so lasst auch gerne ein Abonnement da. Klickt auf die Glocke, ihr werdet über neue Videos informiert. Und damit danke fürs Zuschauen und bis zum nächsten Video. Tschüss!